I Staudamm. Bin i faul am Platz, bin i wie faul Scout. Bin i aus, wann er nit passt, kein Lego-Stein ohne Metronomes Demo-Tape. Zu wenig sicher für ne Bank, ich hab Pech-Tag, Baby. Hab seit 16 nie wirklich ein F gegeben, Baby. Pass auch schlecht in den Rahmen, sei ein Risiko. Wie Geschäft machen wie ein Tipico. Aber tippitopp, ich bin ein Mini-Gott in meiner Nische. Chaos stoppt mit Rot unterstrichen in der Fische. Yo, was geht ab, People? Ja, gibt einen kleinen Stream hier bei YouTube, aber jetzt schalten wir zuerst einmal hier ganz professionell um. So, also, jetzt sind wir hier live. Keine Ahnung, ob das Ganze funktioniert. Ich kann mir auch gar nicht richtig sehen, wie das Ganze abgeht. Ist jetzt eigentlich in der Chat irgendwie in so eine externe Dings. Holy shit! Holy shit! Wie viele Leute sind denn hier schon am Kommentieren? Man sieht es hier, 17 gleichzeitige Zuschauer. Hallo zusammen an alle. Moisti Meyer, moin. Nicola Probst, Nabend. Nadia Sommer, hallo, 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 hallo. Mile Bechler, Sally the Tiger, The Eye of the Tiger, moin. Salut zusammen, Bike World, Zwilling Honecker, moin moin, Janik Zwinde, Sally. Ich sage einfach jedem seinen Namen, ja moin, das war's ja komplett. Oli Clash kommt erstmal blockt von meinem Algorithmus, das war's ja komplett. So, also, meine Damen und Herren, wie es im Titel steht, ich probiere, den Chat jetzt ein bisschen mir hier vor der Augen zu halten. Aber ich weiß nicht, ob ich das schaffe. Ich tue das hier zu und dann fangen wir doch einfach mal an. Sieht das eigentlich gut aus hier? Ja, es sieht gut aus. Ja, gerade frisch duschen. Ich trinke jetzt noch hier genüsslich Evian Wasser. Hätte ihr gerne Evian Wasser? Ab in Kommentar damit. So, kann ich irgendwie hier auf meinem Handy mein Stream auch mir reinziehen? Ah ja, das geht. Ja, moin. So. Nice. Jungs, habt ihr irgendeine Idee? Habt ihr irgendeine Idee, was ich könnte mir reinziehen für Videos? Also, ja. Genau, was könnte ich mir für Videos einziehen? Oder vielleicht das Video, das ihr noch nicht gesehen habt. Kommt noch Superchat. Ey, was ist Superchat? Ich weiß nicht mehr, was das ist. Holy shit. Also, was ist Superchat schon nur? Bevor wir das beantworten, können wir doch gerade mal. Ihr kennt ja alle Easy. Also Easy jetzt zum Beispiel, oder wahrscheinlich kennt ihr alle hier den Sedi. The one and only Sedi. Evian Beste. Ja, genau. Aber gut. Noch nie Evian Wasser gekauft. Ja, kaufen tun ja nicht gerne Wasser. Scheißt mir auch jedes Mal an irgendwie. Mal wieder der einzige hochdeutsche Nation. Ich glaube schon. Evian Beste. Ja, please auf Oli Clash. Der ist hure nice. Ja, machen ihn einmal. Der hure Spaß, der Oli Clash. So ein junger kleiner Bub. Superchat, sie spenden. Ah, okay, das muss ich dann noch einrichten für den nächsten Stream. Alles klar. Schau mal, alles so ist zu gut. Ist gut, machen wir dann auch noch gerade. In dem Fall machen wir aber zuerst hier kurz hier den Sedi vom Easy Magazine und die müssen mir sagen, ob es gut ist von der Lautstärke und so, ob es gut, schlecht ist von der Lautstärke, das könnt ihr mir sagen. Aber kennt ihr alle hier den Sedi vom Easy Magazine? Ist so ein Magazin. Es ist eigentlich überhaupt kein Magazin. Sie machen gefühlt nie Artikel oder so. Aber ja, der Sedi ist wahrscheinlich der bekannteste vom Easy Magazine. Also ziehen wir uns jetzt mal ein Video ein. Ja klar, man kann einfach Videos vorschlagen. 2:0 SCB. Holy shit, scheiße. Zug geht ja komplett unter. Also, ziehen wir das Video ein. Schau mal Hand of Blood. Machen, ich könnte nicht noch, ja. Ja, ich bin mal ein Star gewesen. Ja, mein Name ist eigentlich Maximilian und bevor ich Internetvideos gemacht habe, bin ich Profi. Könnt ihr mir noch sagen, wie es mit der Lautstärke ist? Also ob es zu laut ist, zu leislich? Genau. Fußballer in Deutschland gewesen. Also bis zu der Verletzung halt. Ich wollte den Jungs schon zeigen, wer der King ist. Bin ein bisschen zu aggressiv innen und zack, bin ich da gelegen. Jetzt gehe ich die Jungs halt einfach ab und zu besuchen auf Deutschland. Also hat jetzt der Sedi irgendwie vor, dort herzugehen. Also irgendwie dort herzugehen, auf Dortmund und dort extra so zu tun, als ob er der Spieler wäre. Also ob er wirklich der Spieler wäre. Man weiß es nicht. Ton ist gut. Nice, merci. Hinten sieht man Dortmund, die City. Hallo. Nur noch kurz, bevor wir weitermachen mit dem Video. Ganz großes Dankeschön an die Leute, die eingeschaltet haben. Sehr, sehr geil. Seid ihr so aktiv im Chat. Ehre geht aus an euch und ja, hier M&M's neben mir. Habt ihr auch irgendeinen Snack neben euch? Apropos Snack. Habt ihr auch Ferien? Hm. Nämlich jetzt eine Woche Ferien. Und normalerweise hat die ganze Schweiz jetzt Osterferien, oder nicht? Meiner, wie geht's dir, Simon Bucher? Mir geht's sehr gut. Yes, mir geht's gut. Schau, Schreck ist Liebe, Schreck ist Leben. Ja gut, das kennt ungefähr jeder. Hallo. Ja, ich bin der Maxi. Leute! Ich bin's! So, wir sind heute hier jetzt beim öffentlichen Training. Die Kollegen sind soeben angekommen. Hi Olli. Tag Leute, hallo. Da kommen schon die Fans. Kommt alle her. Bist du großer Fan? Ja. Ich bin schon seit eh und je BVB-Fan. Ist gut? Ja. One with the whole team. Es ist schon fast ein bisschen schade, die Leute, die dort extra hergekommen sind. Vielleicht für irgendeinen Spieler, vielleicht haben wir können zu sehen. Jetzt machen sie einfach ein Foto mit dem absolut Falschen, mit irgendeinem Schweizer, Ah, gutes Foto. der ein bisschen ähnlich aussieht wie der actual Spieler. Okay. Dankeschön. Guck zu Mama. Spaghetti! Was, was nicht dabei Samstag? Doch, ja, aber Scheiße passiert, siehst du? Ja, musst du aufpassen. Das ist Bänderriss hier unten. Innenfuß verschoben, Oberschenkelknochen angerissen. Oberschenkel auch tangiert. Der Dude. Das Gesicht von dem Dude, der ist wirklich ehrlich. Er glaubt es eben wirklich. Scheiße, Digga, Mann. Fuck. Und ich sehe, die schaut ihn einfach komplett an. Ja, hure nett. Müssen wir jetzt gucken, was wir machen. Gute Besserung. Vielen ne? Dank. Kann ich auch auf den Ball haben? Ja, kannst du auch haben. Du, aber weißt du, mit dem, der dort aufgelaufen ist? Das Double von mir? Ja, da hat sich irgendeiner arrangiert einfach. Hab ich Der gefragt. hat aber auf dem Platz anders steht. Maximilian Philipp steht vorne am Rennen. Wir geben uns ein schlechtes Double. Der actual Spieler ist einfach wirklich dort am Spielen gewesen. Ja, moin. Also es war wirklich dort gewesen. Maximilian, ich keine Ahnung, kennt ihr Dortmund? Seid ihr Dortmund-Fan oder so? Oh, wo viele Kommentare hat's gegeben? Also in Baden-Württemberg haben sie 2 Wochen Ferien, ja, in Deutschland. Ihr habt die Woche und noch Ostermontag. Ah, okay. Ah, bei uns haben die meisten Leute 2 Wochen Ferien und da ich schon in der Uni bin, habe ich nur eine Woche Ferien, aber die habe ich erst jetzt, also ab Karfreitag. Und jetzt die ganze nächste Woche habe ich Ferien. Schau bitte Swiss Meme. Können wir noch machen, aber wahrscheinlich machen wir uns einfach darüber lustig. Von welchem kommt ihr? Schreibt mal. Ja, schreibt mal, von wo ihr kommt. Würde mich auch noch interessieren. Plus, wir werden verhauen. Nein, jetzt kommen Kinder. Das ist jetzt der Beweis, dass ich der Maxi bin. Er spielt so gut Fußball wie der Mark Galaxy, Real Talk. Okay, Und der Mark Galaxy hat ursprünglich hure viele Fußballvideos gemacht. Also, ich bin's nicht. Hey, ich kann keine Luft mehr. Ich bin nicht der Mit dem Sedi könnten wir irgendwann einmal eine Fußball-Challenge starten, wenn wir ihn irgendwie herbekommen. Maxi. Ich bin's nicht. Wir wissen doch, dass du es bist. Nein, ich bin's nicht. Kann ich auch einen, bitte? Nein, so Simon, ich habe dem Bub einfach das Liebli. Aber wisst ihr, Er hat ihm das Liebli unterschrieben, das ungefähr 100 Franken kostet, so ein scheiß Liebli. Kennt ihr das Struggle? Ich habe früher Fußball gespielt und so ein hure Liebli, also so ein hundsgewöhnliches Liebli, wo nicht einmal der Name ist hinten drauf. Das regt mich jedes Mal auf, wenn nicht mal der Name ist hinten drauf. Aber für so ein Liebli zu bekommen, habe ich bei meinen Eltern müssen stürmen, stürmen, stürmen. Und dann habe ich so ein Liebli bekommen, dann bekomme ich die falsche Unterschrift drauf. Ja, moin. Wie man das da bekommt. Maxi, komm, kurz auf mein T-Shirt. Maxi, komm, ich bin die 20. Danke dir. Der hat ja selber nicht mehr gewusst, wer es genau wer ist. Ich bin's die 20. Hier so der Blick von Maxi. So, oh shit, Boys. Was ist denn das für ein Typ? Der sieht haargenau gleich aus wie ich. Das ist wie er mich angeschaut hat. Maxi, mach gut. Bis zum nächsten Mal. Top gespielt. Junge, warum hast du das weggemacht? Der Maxi ist dort, der Maxi ist dort. Ja! Es sind da irgendwie zwei Maxis auf dem Platz. Es ist einfach Zeit zum Verreisen. Maxi hat selber nicht können glauben, dass es ihn zweimal gibt. Verletzungen. Suva, haben sie da schon mal von Suva unterstützt? So, jetzt, von wo kommen meine Leute, die jetzt hier gerade im Stream dabei sind? Also, ich muss schnell lesen, hier auf meinem Handy, hure professionell, überhaupt nicht. Kommen von Dödingen, kenne überhaupt nicht aus beim Shooten. Von welchem ihr schreibt mal? Kommen von Dödingen, recht halten. Ah, nice. Schon 2 Wochen gehabt. Aha, jetzt schon 2 Wochen Ferien gehabt. Ich bitte gehe doch mal auf LTH Gamings neue Video. Kann ich vielleicht noch einmal machen. Graubünden. Münchmeier, kennst du? Kenn ich nicht, nein. Dödingen? Das ist schon Dödingen. Holy shit, da bin ich aber am Tennis spielen zu Dingen unten. Kann ich manchmal kein Tennis spielen. Emmental, Emmental. Ich hure gern Berndeutsch. Also das habe ich gern. Thun, nice. Thun ist Ehrenmann. Kanton Bern, sehr nice. Obwalden. Es gibt noch viele Leute in Obwalden, die YouTube sich einziehen. Oberaargau, Kanton Bern, Hutu geil. Hure geil seht ihr natürlich, weil meine Videos sind hure geil, oder? So ein Scheissdreck. So, Frauenfeld bin ich am Festival gewesen, diesen Sommer. Winti bin ich da durchgefahren mal. Emmental, Winterthur, Soli, komme von Basel, Aargau. Geil! Geil! Ey, danke, ich habe schnell hier geschrieben, von wo ihr kommt. Reagiere auf Emanuel Münchmeier. Zwischen Kerzers und Inns. Ah! Das ist ja hure nicht weit von mir. Das ist hure nicht weit. Und Biel ist auch nicht so weit von mir. Ah, nice. Es ist wirklich alles nicht so weit weg von mir. Genau, also ich wohne hier in Freiburg. Im Kanton Freiburg auf jeden Fall. Genau. So. Gibt es unter meinen Abonnenten, die jetzt hier sich das einzieht, kennt hier oder gönnt sich hier jemand Tennis oder ist jemand Tennis interessiert? Plasselb, Deutschland, Zoobrück, Stuttgart. Stuttgart, nice Stadt. Porsche, Dicker. Porsche! Warte mal. Wie kann man das eingeben? Das sind die huren Videos, wo sie sagen, 2000 Euro und ein Porsche. Keine Ahnung. Porsche Easy. Hier. Geil. Danke, Klaas. Nee, ist nicht das. WhatsApp-Gruppe. Werbung. WhatsApp-Gruppe Werbung. Mann! Wieso finde ich das Scheiß nicht? Werbung Schweiz. Hä? Wieso ist das nie mehr? Easy. Das kann doch nicht sein. Ah, hier. Cash. Ferrari 2, jawohl! 15.000 in einem Monat! Finden wir den Channel noch? Ich weiß nicht. Scheiße, wahrscheinlich nicht. Ein Monat! Das alles kannst du auch haben. Komm jetzt in unsere WhatsApp-Gruppe. Komm jetzt in unsere WhatsApp-Gruppe. So. Was hältst du von Beastlike? Kenne ich nicht einmal. Kenne ich den nicht einmal. Oli Clash. Ja, ich reagiere jetzt noch gerade auf Oli Clash. Aber vor 5 Jahren hast du Tennis gespielt. Okay, ja. Sehr interessant. Aber auch Tennis. So. Also ich finde Tennis urgeil. Das ist mein Lieblingssport. So. Was ist noch eventuell? Also hier? Was könnte denn jetzt? Ah ja! Das Swiss Meme. Also, ich weiß ja nicht, aber was macht das Swiss Meme? Hat irgendjemand von euch eine Ahnung, was das Swiss Meme für Videos macht? Weil 94.000 Abonnenten ist ja schon nicht schlecht. Also, ja. Also, bis jetzt, was ich hier so sehe, Kein einziges Video ist von ihm selber. Ah! Mein Fehler. Er hat ja selber einen Kanal, Zekis World. Zekis World, das ist ja sein eigener Kanal. Fast 100 Videos. Okay. 7000 Abonnenten. Was läuft? Ist nice. Okay, also. Hier. Hure scheiß Dialekt. Hure scheiß Dialekt. Beastlike wohnt in meinem Dorf. Ah, okay. Hure scheiß Dialekt. Ja, sag nicht, das ist scheiß Dialekt, den ich habe. Bitte reagiert auf Beastlike. Beastlike ist der Abschaum der YouTube Schweiz. Beast? Hä? Warte schnell. Beast. Beast. Beastlike. Oh shit. Sind das Schweizer? Sind das Schweizer? Schau mal, a Best of Adlerson. Kann ich noch machen, ja? Ich hatte diesmal im Bad Dentlingen gesehen. Ja, dir brüllt, aber du hast nichts gehört. Im Bad zu Dentlingen? Wo nein, im Bad? Ich bin nie baden. Oder da mal im Bad zu Dentlingen. Ich weiß nicht wo. Ich weiß nicht wo. Zeig mir's nochmal wo. Ich finde die Dialekt voll geil. Monkey, ja. Ja, muss auch sagen. Beastlike wohnt wo? Also wohnt in eurem Dorf. Und der ist Schweizer, der da. Der hure Beastlike. Ich ziehe mir das mal ein und ich gebe mal kurz meine Meinung. Was ist das Video, das ultimativ scheiße ist? Also gut, die meisten Videos sind scheiße. Wer zuletzt die Kanalisation verlässt. Schon nur die Titel. Also, wer zuletzt einschläft, gewinnt 10.000 Euro. Also, wo die Idee hergekommen ist, weiß ich auch nicht. Wer zuletzt das Militärgelände verlässt, bekommt 5.000 Euro. Was ist das für Scheiße? Beastlike ist Trash. Wehe, du, jemand du nochmal Sechseldeutsch beleidigen. Das sind Schweizer, die Fake-Pranks auf Deutsch machen. Okay, ja. Jetzt ziehen wir mal gerade das Video hier. Wer zuletzt die Kanalisation verlässt. Leute, da hat einfach jemand geklopft, Alter. Jo Leute, was geht ab und herzlich willkommen. Jo Leute, was geht ab und herzlich willkommen. Moin. Wie alt ist der? Sag doch mal, wie er ernsthaft, wie alt ist der Typ? Wie alt ist der Typ? Ja, die wohnen 10 Minuten von mir entfernt. Der wohnt bei Bern, Oberburg. Kennen sie persönlich. Alles klar. Sie das, aber sie ist sympathischer Dudes wenigstens privat. Weil das, was ich für Videos mache, ist ja wirklich Trash. Also ist wirklich... Schon nur... Ich habe jetzt 16 Sekunden gesehen und ich weiß schon, absoluter Trash. Zu einem neuen Video hier auf unserem Kanal. Und oh mein Gott, was haben wir heute wieder vor? Auf jeden Fall ich und du... Das Video. Das Video, das anfängt mit jemandem, der das iPhone 10 in der Hand hat. Das kann nicht gut kommen. Das kann nicht gut kommen. Also so, weißt du, die Kameraperspektive, weißt du? Also hier unten links im Bild sind so die zwei Dudes. Aber hier, der ganze restliche Hälfte vom Bild ist einfach so ein Industriegebäude. Zum Glück haben wir das gesehen hier, zum Glück haben wir das bestaunen. Wir machen heute eine richtig heftige Challenge. Und zwar, wir werden nachher in eine Kanalisation gehen, ja? Und wir haben uns überlegt, wer zuletzt diese Kanalisation verlässt, gewinnt wie viel Euro? 5 fucking 1000 Euro. 5 fucking 1000. Die Explosion, schnell irgendwie eingeben. Explosion. Sie waren wahrscheinlich so davor gewesen. Explosion, Greenscreen, zack. Zack, die da haben sie genommen. Oder? Ja. Das haben sie genommen. Ja, das haben sie genommen. 1000 Euro. Was für Dudes. Was für Dudes. Bekommt dann dieses Geld. So, auf jeden Fall, wir kommen jetzt noch zu Luke LTH Game, ja. einer Verlosung. Auf jeden Fall, wir verlosen ein iPhone X und alles, was ihr machen müsst, um dieses Handy, dieses iPhone X zu gewinnen, Jungs. ist eigentlich ganz Jungs, wem wir das iPhone X gewinnen? Wer wird hier das iPhone X gewinnen? einfach. Ganz einfach. Unser Kanal abonniert haben, dem Video ein Like geben, in die Kommentare schreiben. Also, Kanal abonnieren, Video Like geben, einen Kommentar schreiben. Wollt ihr das Warum wollt ihr gewinnen? Das Handy? Und mir und meinem Bruder bei Instagram folgen. Ganz Ah, ja, moin. Man muss ungefähr 1000 Sachen machen. Ja. einfach. Und unsere Instagram stehen jetzt Also, wie wollt ihr auch wissen, dass wir ihn abonniert haben, ein Like gemacht haben, einen Kommentar und wie wollt ihr auch wissen, wie wir auf Instagram heißen. Also, das ist. Also, man merkt schon jetzt, das Gewinnspiel, das ist wirklich. Das, was da wirklich jemandem verlosen, das iPhone. Das ist nicht nur eine leere Box oder so. Nein. Hier. Und da würde ich sagen, wir beginnen jetzt mit dem Video und dann let's go. Circa 5 Minuten später, oder das Bild da. Boah, das sieht schon heftig aus, ne? Boah, das geht so weit hinein. Das sieht schon heftig aus, geht sehr weit hinein. So wie bitte von deiner Mom oder wie. So oder was? Es ist unglaublich scheiße. Also. Ja. Oh mein Gott. Sie standen dort. Sie standen vor dem Ding so. Und hier, man sieht es noch so ein bisschen. Steht einfach "Fuck". Und die zwei Dudes haben sich auch gedacht, Scheiße, es geht nur so 1 Meter rein. Komm, wir filmen es nur so von der Seite, dass niemand sieht, wie scheiße was eigentlich ist. Okay. So Leute, wir sind jetzt auf jeden Fall hier bei der Kanalisation. Und ja, ich und Luca, wir werden jetzt dann gleich reingehen. Und ja, da würde ich sagen, geht's gleich los. Let's go. Circa 2 Minuten später. Wir werden jetzt dann gleich reingehen. Ich muss noch schnell Sachen lesen. Dummheit. Hast du Ferien? Ja, Ferien, ja. Prank Bros, das ist schlechter als Prank Bros. Das ist so eine Röhre, wo wir beim Kindergarten haben. Ja, genau, ja. Kanalisation auf dem Kinderspielplatz. Ja, genau, ja. Weißt du, eine Schule. Hinten dran ist, glaube ich, eine Schule. Und dann ist hier ein Kinderspielplatz. Und nebendran ist einfach eine riesige Kanalisation, wo die Kinder aus Versehen könnten drin gehen, sich komplett tödliche Krankheiten einfangen. Was steht? Es ist eine Kanalisation dort. Ich schwöre. Ja, ich kenne den Spielplatz, der ist neben der Kota. Der Kota? Was ist Kota? Schlimmer. Das sind einfach die Röhren, wo. Ja, genau, das sind die Röhren, die auf dem Spielplatz sind. Hure Kanalisationen. Und ja, da würde ich sagen, Hure Kanalisation, hey, scheiße. Gleich los. Okay, Let's go. Ich bin gespannt. Wie tun sie das sich jetzt filmen? Also, wie filmen sie jetzt, wie jemand da drin ist? Ich bin hure gespannt, wie tun sie das filmen? Leute, ich gehe da jetzt als Erstes rein und wir haben noch Essen und Trinken dabei. Wir haben noch Essen und Trinken dabei. Und da kommt mal mit. Ich weiß, wie das aussieht, Leute, ne? Das sieht brutal aus, ne? Ne. So, okay Leute, ich gehe jetzt auch rein. Boah, ey, ich kann hier fast Weil einfach am anderen Ende, also das Ding ist etwa so vielleicht Maximum 10 Meter lang und am anderen Ende haben wir schon gesehen, wie es Licht ist. Also man hat schon gesehen, dass am anderen Ende schon fertig ist. Gar nicht stehen, Alter. Boah, es ist hier so eng, Alter. Luca, geht's für dich? Ja, safe. Okay. So, ich gehe jetzt hier weiter rein. Ja, guck mal, was essen und trinken. Ja, geh mal noch mal ein bisschen weiter rein. Boah, das ist so eng, Alter. Boah, ich schwöre, Leute, was wir hier wieder machen. Vorher haben sie gesagt, nee, was haben sie gesagt? Sie sind gross und jetzt eng. Oder da bin ich vielleicht falsch, da trompieren ich mir. Das sind einfach die Röhren auf dem Spielplatz, genau. Er hat gerade zugeguckt. Hä? Er hat gerade zugeguckt im Stream. Die haben mal auf der PS4 dort. Die haben auf der PS4 dort drin gespielt. Oh Mann! Das ist sicher gerade irgendwie so 5 Minuten von ihnen zu daheim weg. Und sie wirklich den maximalen Aufwand haben sie auf sich genommen, für das Video zu machen. So. Ja, ich hab Bock auf das Video. Luca ist da. Es ist jetzt 3 Minuten haben wir jetzt. Und es gibt 12 Minuten das Video. Ich meine, 12 Minuten von dem Video einziehen, wo die jetzt hier in der Röhre chillen. Also, ganz ehrlich, kompletter Scheiß. Also, die Schweiz wird schlecht represented im Ausland von diesen Boys. Sicher persönlich sicher ganz chillige Boys, aber Video. Aber die Videos. Ganz scheiße. Und auf jeden Fall noch. Nee. Wie das ist aber vielleicht. Ja, ich will auch nicht. Wie lange waren wir jetzt drin? Keine Ahnung, 3,5 Stunden. 3,5 Stunden waren wir drin. Das glaubt ja niemand. Oder 4, weiß ich nicht. Ja. Ich guck nachher mal auf die Zeit. Okay, also Leute, euch hat's gefallen und wenn ihr mehr, würde sagen, auf solche Sachen und auch Digga. Kommentare sind deaktiviert. Aha. Ah ja. Ja. Die Kommentare sind deaktiviert. Wieso echt? Wieso sind Kommentare echt deaktiviert? Aha. So. Machen wir weiter. So, was ist da noch? Ich weiß gar nicht. Ja, hier, auch das Foto. Ich muss da schnell herzoomen, weil das Foto hier von der Kanalisation, oder hier, Grafik. Grafik-Info anzeigen. Nee. Wie kann man hier? Rechtsklick, tick, tick, tick. Grafik anzeigen. Hier. Hier. Das ist das Thumbnail. Die Kanalisation. Das hat genau so ausgesehen. Also, mögt ihr noch erinnern? Das Loch, das hat genau so ausgesehen. Kanalisation. Und dann, wo hieß sie? Das Bild. Jaha. Oh Mann, das sind Dudes. Ey. Hier das Thumbnail, die Kanalisation, Tag 1, 2, 3, 4, das fünfte Bild bei Google. Ja! Da sehen wir, wie einfach wo die Boys doch gestrickt sind. Oh Mann. Der hat mehr Abos als du und ist dreimal für den Köder. Ja, sag nicht, Gott verdammt. Du musst seine Real-Life-Story anschauen. Das ist einfach zu viel. Das ist zu viel. Reagier mal auf meinen guten Vlog. Jungs, Jungs, Jungs. Ich darf viele Videos, wo ich nicht drauf muss reagieren, aber wir müssen jetzt zuerst nochmal den Zeki. Wie sieht's hier? Ja, oh. Aha, guck mal hier, Milo, das ist ein ganz guter Kanal. Zekis World. Das hier müssen wir uns noch schnell einziehen. Weil dem seine Videos ja. Ja, was soll ich sagen? Gut. Hey Sepp, was läuft? So. 4 krasse Lifehacks. Oder Welcome to Bitch. 51 Sekunden. 51 Sekunden. Okay. Hi and welcome to Bitch, a beautiful village in Switzerland. Ja, ich hab schon ein bisschen Bock mehr. Es ist schon langweilig. Hey Sepp, was? Nein. Louis Vuitton. Bitte LTH Gaming, aber eins muss ich sagen, nur 200k Aufrufe, danke, dass wir so schlaue Menschen in der Schweiz haben. Wie meinst du 200k Aufrufe? Das ist schon viel zu viel. 200k Aufrufe sind viel zu viel. So, könntest du bitte das Video von Jan Lauper gucken? Es sieht richtig geil aus. Uli Vuitton habe ich auch nicht gegeben. Also den Sieg habe ich auch nicht gegeben. Der, kein Plan, aber das habe ich nicht gern. Ich finde es einfach ein bisschen komisch in seinen Videos. So, der Typ ist schon ein komischer Dude. Was könnte man jetzt... Wer hat jetzt LTH Game? LTH... Aber ich gebe meine ehrliche Meinung, hä? Also wenn das Video komplett scheiße ist, dann sagen, dass es scheiße ist, hä? So ein Ding ist das nämlich. Ja, aber... Also... Ah doch, das ist ein bisschen mehr Videos als ein Video. Also jetzt, vor einem Tag, 2 Minuten... Ja, wir ziehen es mal. Auf jeden Fall fangen wir mal an. Aha! Es ist nur ein Fortnite-Clip, wo du nur schnell gesehen, wie viele Kills du hast gehabt schlussendlich. Lost. Es lost, Digga. Ah, nice. Nice Runde. Oh, die 90s. Oh, ja moin. Die 90s hast du zuerst mal drücken, aber hat leider nicht ganz so geklappt. So. So, also. Sag mal, ich bin sein Nachbar. Ah, nice. Schaffst du immer noch beim Radio Freiburg? Ja, genau, ich schaffe immer noch beim Radio Freiburg und wir haben mittlerweile ein neues Studio und das neue Studio muss ich dann nochmal einen Vlog davon machen, von dem neuen Studio. Und hier, ihr seht, das neue Galaxy Fold. Ist hure oft, hat schon Probleme. Also das neue Galaxy Handy, wo Samsung rausgebracht hat. Genau. So, hat er noch gerade so ein Video oder ist irgendetwas in den Trends? Ah, ich habe gestern gesehen, Champions League heftig gewesen. Ja, also ist eigentlich wirklich nichts Spannendes in den Trends. Ja, genau, apropos Trends. Was ich eigentlich scheiße finde, ist, dass Schweizer YouTuber, jetzt abgesehen von mir, aber jetzt so, ich meine, der Adi Totoro oder der Mark Galaxy oder der Can oder auch der Lia, wir sind Leute, die wirklich komplett auf schweizerdeutsche Videos machen und dass wir nie, also wirklich noch nie irgendwie in den Trends waren. Nein, also ist schon ein bisschen mühsam, also schon ein bisschen scheiße, oder nicht? Also, ich weiß nicht, was ihr davon haltet. Findet ihr nicht, dass YouTube Schweiz eventuell sollte probieren, YouTube in der Schweiz ein bisschen zu pushen, beziehungsweise schweizerdeutsche YouTuber ein bisschen zu pushen, damit ja, die ganze Szene vielleicht ein bisschen grösser kommt? Ich weiß, dass vielleicht jetzt mit dem hier Platz in den Trends nicht, weiß nicht, was geändert kommt oder so, aber ja, ich weiß nicht, vielleicht würde das schon noch etwas ausmachen. Das wäre vielleicht schon noch geil. So. Ey. Schau mal die eigene Stream. Oh, ja moin, so ein Ding ist das. So, Märchen in Asozial könnte man auch noch schnell uns einziehen. Was gibt's da noch? Was habe ich da noch abonniert? Nichts Spezielles. Märchen in Asozial Teil 2. Okay, dann ziehen wir uns das noch kurz ein. Fabulous. Ah ja! Der Ding. Fabio Wibmer Escape 2. Das könnte wirklich geil sein. Weil. Ah! Aber das habe ich schon gesehen, das habe ich schon gesehen, leider. Das habe ich leider schon gesehen, genau. Aber wenn ihr wollt, das ist ein absolut heftiges Video. Fabulous Escape 2, Fabio Wibmer, das ist wirklich ein sehr, sehr geiles Video. Müsst ihr euch mal einziehen, auf jeden Fall. Aber auf die Schule muss ich sagen, ich habe gar nicht so Bock, Jungs. Habe ich gar nicht so Bock auf das hier. Du redest so lustig. Ja moin, Christina heiße ich. Moin, ja und danke, hast du mal gesehen, wie du heisst. Game of Shows. So. Ah ja, Gewitter im Kopf. Der Typ. Der Typ ist wirklich ein sympathischer Boy und wahrscheinlich hat er auch schon von ihm gehört und so. Safe Pornhub abonniert. Nein, tatsächlich nicht. Nein. Leben mit Tourette. Also der Dude hat Tourette. Ist wirklich eine sehr krasse Krankheit. Ich weiß nicht, ob da irgendjemand kennt, der das so hat. Oh, YouTube, packen doch mir mal, was ist das? Hallo? Nein, ich will nicht. So, voilà. Jetzt. Ja, also ist wirklich heftig. Nicola Probst, okay, den Gurten-Vlog ziehen wir uns nein noch zum Abschluss schnell ein. Nur mal kurz für die Leute, die eben jetzt das Gefühl haben oder so, vielleicht jemanden kennen, der irgendeine Krankheit hat oder etwas. Der hier hat Tourette und wirklich eine lustige, in Anführungszeichen lustige natürlich, weil es für außenstehende Personen vielleicht manchmal lustig wirkt, was er so von sich gibt. Können wir mal einziehen und könnt ihr dann gerade sehen, was das ist. Oh. Also manchmal sieht er Sachen, also muss er Sachen sagen, die er gar nicht unbedingt will sagen. Genau. Mutter ist mein Vater oder Abracadabra, meine Mutter ist mein Vater, hat er auch schon gesagt. Dein Gesicht stört. Wurde ja wirklich beim Dreier gezeugt? Wurde wirklich bei einem Dreier gezeugt? Wurdest du beim Dreier gezeugt? Wie ist es so, beim Dreier gezeugt zu werden? Das ist mein Vater, er ist heute als Frau verkleidet. Ja, also wir sind mega krass geflasht darüber, dass wir halt in so einer kurzen Zeit 100.000 Abonnenten bekommen. Katzenfleisch, Arsch! So viele Abonnenten bekommen haben. Mittlerweile schon fast 400.000 Abonnenten. Und ja, zu diesem Anlass habe ich mir heute mal gedacht, dass ich ein kleines Q and A mit meiner Mutter mache, die man ja schon mal. Hey, sie hat gerne Dreier. Ah. Das stimmt nicht. Sie hat gerne Dreier. Die man ja auch schon mal im Galileo-Beitrag gesehen hat. Ja, hallo, ich bin die Marion, ich bin die Mutter vom Jan und werde gerne ein paar Fragen beantworten. Mörder! Der Tim ist so freundlich und wird ein paar extrem lustige Fragen vorlesen. Ey, Arschloch! Die ich dann gemeinsam bzw. meine Mutter beantworten werde. Okay, dann legen wir mal los. Von mir auch noch ein großes Dankeschön dafür, dass wir so schnell die 100.000 Abonnenten erreicht haben. Wir hatten damit wirklich niemals gerechnet und sind natürlich begeistert, dass sich so viele Leute für das Thema. Okay, dann legen wir mal los. Von Hoppla, mir auch- hoppla, sorry. Wie hast du die neue Folge von Game of Thrones gefunden? Die neue Folge von Game of Thrones habe ich sehr, sehr geil gefunden. Ja. Nice findest du unseren Podcast mega nice. Rettet die Wale erstmal Japaner, Ein ja großes genau. Dankeschön dafür, dass wir so schnell die 100.000 Abonnenten erreicht haben. Wir hatten damit wirklich niemals gerechnet und sind natürlich begeistert, dass sich so viele Leute für das Thema interessieren. Und genau, ich fange jetzt einfach mal an, die Fragen vorzulesen, die ihr dem Jan über Instagram gestellt habt. Genau, dann zur ersten Frage. Ja, auf jeden Fall. Wir ziehen uns jetzt nicht das ganze Video ein, wo auch nicht unnötig langweilen mit dem Ganzen. Was wir uns aber noch ein müssen ziehen, ist hier der Joshua spielt mit seinem neuen Musikvideo. Und zwar, holy shit, das Intro, hey. Sein neues Musikvideo, und zwar Mac Babe. Ich habe es schon eingezogen, aber, und ich habe darauf ja reagiert. Ja, meine, das, hier, benötigte Zeit, um dieses Video zu produzieren, habe ich hier geschrieben, circa 3 Minuten. Also, das Video an sich habe ich wirklich, muss sagen, nicht so gut gefunden. Also, wegen diesen paar Minuten, die er da in das Video eingesteckt hat, ist wirklich schlecht gewesen, habe ich gefunden. Ah, danke, Christina, findest schon unser Podcast nice. Freue mich sehr, freue mich wirklich sehr. Ja, so lang. Also hier ist seine Sextape-Parodie. Ihr kennt wahrscheinlich das Sextape von der Katja Krasse Witze. Und das hier ist Mac Babe und das ist wirklich. Ja. Sie jetzt, macht euch selber das Bild, jetzt vielleicht das Video gesehen mit mir und Mark Galaxy. Aber das ist wirklich das Musikvideo. Er hätte sich sehr Mühe gegeben für das Video und nicht drei verschiedene Szenen, drei verschiedene Orte auswählen, für das Video zu machen und schnell, schnell das Video abzudrehen. Ja, ist ein bisschen schade. Warte, doch jetzt ist es endlich soweit. Mann, ich will einen Burger. Mac Awesome. Was? Habe ich meinen eigenen Kommentar geliked? Ah, ich habe nichts gesehen. Nein, Spaß. Klar like ich meinen eigenen Kommentar. Ja. Wir gehen im Mac, Kollege. Das ist das Einzige auf der Welt. Kollege, egal, komm, lassen wir jetzt. Ey, viel Spaß mit dem Song, Mann. Mann, gehen wir jetzt endlich. Let's go. Ich weiß, du willst Mac, Babe. Ey, du gehst in den Prime und wir fahren nicht mehr heim. Ich weiß, du willst Mac, Babe. Ey. Und da bleiben wir die ganze Nacht. Ram, bam, bam. Schau mich an. Also hier hat er eigentlich nur nichts geändert, sondern ist einfach ein bisschen weiter hinterher gelaufen. Also, das ist einfach schade. Weißt, ich habe erwartet vom Joshua, dass er vielleicht wenigstens jetzt, wenn wir schon enttäuscht waren, etwas droppt, aber nix hat er droppt. Nix. Ich bin ein Superstar und jeder Mensch weiß, jetzt fängt's richtig an. Ich nehme den Prime und eine fette Cola. Bald seh ich aus wie der Ich nehme den Prime und eine fette Cola. Gulasch oder was? Fucking Buddha. Du nimmst Cheeseburger mit Bacon extra. Das ist fünfmal besser als Essen in der Mensa. Ich habe einen Orgasmus wegen dem Aroma. Du findest es grusig wie das Essen von der Ja, ein Orgasmus wegen dem Aroma. Ja, das ist wahrscheinlich auch der einzige, oder? Oma. Komm mit mir mit, wenn du fett willst sehen. Rabatt wegen Mac ich verreck ihn. Du willst Mac, also geht jetzt weg. Weil jetzt am Tor und ich komme nicht mehr zu. Ich weiß, du Ich habe nicht verstanden, was er da gesehen hat. Ich habe absolut kein Wort verstanden. Ich habe nicht gecheckt, was er mir wollte sagen. Immer noch nicht. Ich habe es jetzt schon ungefähr dreimal gesehen, das Video. Ey, du gehst in den Prime und wir fahren nicht mehr heim. Ich weiß, du willst Mac, Babe. Ey. Und da bleiben wir die ganze Nacht. Ich weiß, du willst Mac, Babe. Ey. Ja, also wenn da, ah, so, ja, Joshua, es ist schade, es ist wirklich schade, du hättest etwas daraus können rausholen, was ein bisschen interessant ist oder so, aber es ist, was ist es gewesen? Was ist es gewesen? Also, hey! Was ist es gewesen? Nichts! Genau. Und hier. Oh! Hier sind noch Kopfhörer von Mark Galaxy, die ich schon ungefähr in die 2 Wochen hier habe. Ja, genau, dann, wo wir reacted hier auf sein Video von Sex Babe. Genau, so. Was ist jetzt noch? Er läuft immer wieder die gleiche Strecke von der Hardbrücke in Zürich. Genau, ja. Seine Gestik ist ja fast so cringe wie der Song. Ja, moin. Genau so ist es. Ja, und was habe ich jetzt noch? Was könnten wir uns? Also jetzt einfach mal Real Talk. Ein Video, das kurz geht, aber unterhaltsam ist. Wirklich, wo wirklich reinhaut, wo wirklich geil ist. Was könnte man da uns einziehen? Aber was schweizerisch ist, also was nicht international ist unbedingt. So etwas, was mit der Schweiz zu tun hat. Genau. Was könnten wir uns da einziehen? Jan Lauper. Wieso schreiben das alle? Jan Lauper. Also, Jungs, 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 Jungs. Okay, ziehen wir uns mal das Video vom Jan Lauperi. Ja moin, ist 7 Monate her. Hure aktuelles Video. Jetzt ziehen wir nur mal kurz ein. Also sicher nicht schlecht gefilmt, also sicher gut gefilmt. Ich bin mir 100% sicher. Ja, also eben wie ich gesehen habe, es ist sicher geil gefilmt. In Island, wunderschönes Land. Ich möchte unbedingt auch mal auf Island gehen. Der reiche Muslim. Oh, Muslim. Oh nein. Ja, eben wie gesagt, also gut. Also es ist wirklich schön gefilmt. Island ist natürlich auch ein hure fotogenes Land. Und dementsprechend ist es auch geil, dort herzugehen. Sehr geiles Video, also weißt, sehr geiles Video jetzt zum zeigen, so für was für Skills, die er hat und so vom Filmen her. Das finde ich sehr geil. Aber jetzt von mir, wo jetzt in dem Format hier Unterhaltung gesucht hat, so ein bisschen, ist halt nicht ganz das, was ich jetzt gesucht habe. Klar, sehr geil gefilmt und so, ein bisschen viele Drohnenshots, aber wenn ich eine Drohne hätte, hätte ich es auch so gemacht. Genau. So. Teletoni. Wer ist der Teletoni? Teletoni. Oh, nicht der Typ. Oh no. Teletoni. Ja, das ist das schon ein Name, oh, Jungs, Jungs, Jungs. Der Teletoni. Ich mag seine Ski-Abfahrt. Ja, genau, das ist fast ein Meme. Ich mag sie. Wenn machst du auch Streams? Also, ich mache auch Streams jetzt so. Meistens habe ich das Gefühl, mache ich vielleicht könnte man das zu einem regulären Dings machen, dass ich am Donnerstag am Abend einen kleinen Stream mache, so von 1, 2 Stunden, wo ich irgendwie so ein bisschen über die Sachen reagiere, die so in der Schweizer Szene passiert sind oder so. Könnt ihr ein bisschen meinen Kommentar dazu geben oder Sachen, wo ihr auch Bock drauf habt, die man könnte machen irgendwie. Also ich wäre da dabei und es wäre sicher interessant, mal so ein bisschen Streams zu machen, so ein bisschen die Schweizer ungespielt, wo Reaction-Streams macht, genau. Kommst du aus dem Wallis? Nein, ich komme tatsächlich von Freiburg, aber es ist ein bisschen nach. Ist ein bisschen in der Nähe. Partykräne, ich. Track, bist du aus dem Wallis? Nein, eben nicht. Also, so, sorry, habe ich deine Frage nicht sofort beantwortet. Genau. Ja. Genau, was könnte man da noch sich einziehen? Ich habe zwar noch englische YouTuber abonniert, aber englische Videos ziehe ich mir wahrscheinlich nicht ein, weil es gibt sicher den oder anderen, der jetzt vielleicht nicht so gerne englische Videos hat und sich nicht so für englische Videos interessiert, was ja natürlich auch absolut kein Problem ist. Genau. Wie findest du meine Lego Pool Challenge? Ich komme auch von Freiburg. Ja, das weiß ich. Also glaube ich auch. Du könntest ja immer ein paar Schweizer YouTube, wo man Nicht so könnt vorstellen. Ja, das könnte ich wirklich machen, ja. Lemming CH, Andreas Skyline. Ich weiß nicht, wieso was euer Kommentar manchmal blockiert. Ask Lionel. Und wir können die Menge schon mit anderen Schweizer YouTubern, so wie zum Beispiel Mark Galaxy, Mali Totoro oder so, könnten wir mal so ein bisschen hier zusammen mit ihnen auf Videos reagieren. Dass wir einfach so ein bisschen zusammen auf Sachen reagieren, wo wir gerade das Gefühl haben, ja, darauf könnten wir mal reagieren und das könnte noch witzig sein. Genau, ja. Ja. Keine Ahnung. Wahrscheinlich ist es ja das schon gewesen, mit dem Stream. Man soll ja hören, was am besten ist. Ey, aber Jungs, ich muss jetzt mal ganz kurz sagen, habe ich irgendeine Perspektive, wo man meinen Kopf ein bisschen grösser sieht als das? Nein, habe ich nicht. Ja, moin. So, egal. Ja, hier, die Szene hier, das ist unglaublich geil eigentlich. Also, was sie da eingerichtet haben, holy shit. Das ist zwar nicht mehr, Pumpkin ist nicht mehr so aktiv, aber ist egal. Alle Leute, die hier jetzt im Stream mit dabei waren, warte schnell, warte schnell. Warte schnell. Also alle Leute, die im Stream dabei waren. So. Alle Leute, die im Stream dabei waren. Also wirklich, es war mir eine Ehre gewesen, hier den Stream für euch zu machen, weil das da hier seid ihr. Oder sind wir. Jetzt, jetzt, jetzt. Das ist schon ein geiles Lied. Das ist wirklich ein geiles Lied. Holy shit. Ja, aber ja, ist wirklich geil. Geiles Lied und Jungs, we are the champions. Nie vergessen, dass we are the champions sind. Danke vielmals, seid ihr alle mit dabei gewesen im Stream. Die Luft ist ein bisschen draussen, so wie beim Elia, Mr. Elia und seine Videos. Super Lied, Schweizer YouTuber sind underrated. Finde ich aber, also ich finde wirklich, Schweizer YouTube ist underrated. Es gibt noch nicht genug Schweizer YouTuber und ich habe gerade gemerkt, auf YouTube darf man da überhaupt Dings Musik? Copyrighted Musik. Ist doch gleich. Ist doch gleich. We are the champions von Queen. Let's go. Tun wir das ein bisschen im Hintergrund laufen. Absolutes Klassikerlied. Gibt's jemanden von euch da draußen, der das Lied nicht gern hat? Also, wo das ist komplett scheiße findet? Ja gut, vielleicht die Brustbehaarung, das finde ich auch nicht so nice, aber sonst. So. Bitte noch nicht beenden. Viere die Bro. Ey, Frau Ace, merci vielmal. Danke, danke. Ich weiß nicht, ob ich dir auch Bro kann sagen, aber danke. Lass zu von Pegu. Abonnieren. Jungs, alle abonnieren. Das ist natürlich komplett kostenlos, meinen Kanal zu abonnieren. Beste YouTuber und erst noch ein Seisler. Ey, merci vielmal. Gracias. Muchas gracias. Ist gratis. Abonnieren ist gratis, meine Damen und Herren. Das wissen die meisten noch nicht. Bin auch ein Schweizer YouTuber. Ich fange an mit Motovlogs. Leider wird jetzt dieses Video bannt. Hä? Wieso? Das ist nice, Beste. Es ist wirklich ein geiles Lied. Es ist mir scheißegal, ob das Video hier irgendwie, ob ich da nicht irgendwie Money kann verdienen oder so. Es muss einfach geile Musik im Hintergrund haben. Ah, jemand hat nicht gern Queen. Sie können Musik machen und richtig gute Musik, aber hat Queen trotzdem nicht gern. Ich finde es geil. Ja, Bohemian Rhapsody ist natürlich auch der beste Song, also wirklich ein geiles Lied. Wohnst du allein? Nein, ich wohne nicht allein. Da hinten sind noch Leute am Wohnen. Und zwar mein Bruder und meine Mom. Milderschisser, safe, hast gerne Häppere. Ja, gerne Häppere, ja. Sehr geil. Wegen GEMA. Du, ich wohne nicht in Deutschland. Mir ist GEMA scheißegal. Genau. Also, Meine Damen und Herren, Frauen und Männer und alles, was es dazwischen dann auch noch geben könnte und sollte und wollte und dies, das, jenes. Ja, ich wünsche jetzt euch noch einen ganz schönen Abend. Genießt den Abend noch, geht nicht spät ins Bett, es tut euch nicht gut, so spät zu schlafen. Trinket Wasser, esset M&M's und bleibt gesund, meine Damen und Herren. Das ist das, was man muss. Und nochmal ein ganz großes Merci, seid ihr mit dabei gewesen im Stream. Nächstes Video hoffentlich am Sonntag und am vielleicht sogar nächsten Donnerstag nochmal ein kleiner Stream hier auf YouTube, ein kleiner Reaction-Stream. Vielleicht dann auch schon mit dem ersten Gast. Sehen wir dann. Also, ciao zusammen, danke, seid ihr mit am Start gewesen. Peace out!